Schnarcher TV. Didgeridoo, was ist das denn? In welchem Zusammenhang? Oh, stopp, da geht Telefon. Ah, ja. Schlabberpneu von Wuppertal, mein Name ist Udo Bertram, guten Tag. Tag, Herr Brause, was kann ich Gutes für Sie tun? Ach so, ja, er wollte sich nur bei uns bedanken, ja, da freuen wir uns natürlich drüber, ne? Immer wieder gerne. Ja, und Sie werden auch im Herbst weiter der treue Zuhörer, Zuschauer sein. Das ist prima. Ja, wir geben uns Mühe und ja, haben Sie auch Verständnis für, dass wir jetzt so März bis September mal Pause machen, ne? Alles klar, besten Dank auch, ne? Ja, ne? Danke, tschüss. Danke auch. Ja, das hört man ja gerne, wenn auch nur einer anruft und einfach mal nur Danke sagt, ne? Ja, zeigt uns auf jeden Fall, dass wir das nicht umsonst machen. Also wir haben ja auch viele E-Mails gekriegt, wo die Zuschauer sich bedankt haben. Also wir hatten ja auch, wenn man dieses Stückzahl zusammenrechnet, 50 Mal im Schnitt 100, 200, das waren ja dann 50.000 oder was, ne? Und das ist ja doch schon beachtlich im halben Jahr. Sind ja nicht immer die gleichen, wir haben Stammhörer, Stammzuschauer dabei, aber es kommen ja immer wieder neue dazu. Ja, da haben wir noch die Frage Belastung des Herzens unter CPAP-Therapie. Ich meine einfach mal Belastung des Herzens, wenn ich nicht therapiert bin, dann belaste ich mein Herz. Aber wenn ich dann beatmet werde, belaste ich mein Herz nicht mehr. Entlaste ich ja mein Herz, weil ich ja abends meine Luftzufuhr bekomme. Ja, das sind aber schon wieder, das geht schon in den fachlichen Bereich rein. Und da würde ich dann doch lieber mir den Rat meines Facharztes heranziehen. Der kann da mit Sicherheit genaueres Auskunft geben, beziehungsweise auch unserem Bergischen werden ja entsprechende Vorträge angeboten. Und das wäre mal ein Grund, uns zu besuchen im Hotel. Am 15. Oktober 2011 haben wir jetzt. Das ist ein Samstag im Intercity Hotel in Wuppertal, das ist, was du meintest. Da Richtig, haben wir gegenüber vom 7 Bahnhof. Ärzte, die Fachvorträge halten. Und da kann man halt dann diese Fragen stellen. Gute Idee. Ja. Nicht vergessen, 15. Oktober 2011 in Wuppertal, steht auch auf unserer Internetseite drauf. Schnarcher TV.